Ich schwöre, das ist der Wahnsinn. Nein, ich sauf nix mehr. Kein Tropfen Bier sauf ich mehr. Mir graust davor, das kann sich keiner vorstellen. Ich hab so einen Arschgeschmack in der Goschen, als hätten mir drei Leut gleichzeitig eingeschissen. Ich trau mich wetten, ich stinke aus der Pappen 1000-mal mehr als einst der Sagan auf dem Basilisk von Wien. Und in meiner Birn geht's zu wie in einem überbelegten Bienenstock, Hirnstiche noch und noch. Ein Marter ärger als Zehntweh. Und das will was heißen. Und schuld ist das depperte Einesaufen. Wenn ich an gestern Abend denk, wie viel Liter Bier ich gesoffen hab, unnötige Liter. Na, na, ich darf gar nicht weiterdenken, weil sonst speib ich mir auf die Stirn. Ich bohr jetzt meine Ellbogenspitzen in die Tischplatten, stütz mit beide Protzen meinen bierverseuchten Plutzer und glotz in das kleine Glasl Wasser, das neben meiner großen Mokkatassen steht, aus der ich noch keinen Schluck gemacht hab, weil mir sogar vom Kaffee graust, obwohl der große Schwarze, und ich sprich aus Erfahrung, das allerbeste Gesöff ist, einen Bierkater rauszumachen. Aber ich will heut überhaupt nix saufen. Gar nix. Nur das Wasserglasl anschauen, das glasklare Leitungswasser sehen. Nicht einmal die Schülerinnen vom französischen Lyzeum, die schrillstimmig und kokettiersüchtig vor mir und neben mir und hinter mir sitzen, bringen mich dazu, meine Wasserglasl-Hypnose zu beenden und ihnen schöne Augen zu machen. Die französischen Quietschbubberl können mich fest am Arsch lecken. Ich scheiß auf Augenkontakt. Weil eins ist gewiss: Blasen tun se mir keinen. Und drum bleib ich meinem Wasserglasl treu und fixier's wie ausgestopfte Fischadler.